Was ist denn jetzt los, Alter? Wird man hier schon wieder gefilmt oder was? Junge. Ja. Sie begehen eine Straftat. Wir sind jetzt hier Ja, am Weihnachtsmarkt Aschersleben. Feuerwerk wird jetzt gerade vom Pyro-Rob gleich geschossen. schon vollkommen einen reingebimmelt hier heute. Aber muss noch ein bisschen, ein kleines bisschen. Ein bisschen. Wir gucken uns jetzt die Show vom Pyro-Rob an. Ja. Und seht ihr den auf YouTube. Und ja, viel Spaß beim Video. Und ja, bis dahin. Schneggi!
Brauchst du nicht. Okay? Okay, oder? Viel zu nah ran. Mit Weißbier, unglaublich. Sehr, sehr geil. Also man kann festhalten, Terremoto und was war es hier noch, die Tornado 1S für die Innenstadt echt gut. Mega geil. Auf jeden Fall empfehlenswert. Danke Pyrorot, danke für die Veranstaltung Oh, top, ja. und frohes ersten Advent. Frohes neues Jahr. Jawohl.